Im Namen des Wortes, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Litternei zu unserer lieben Frau vom Berge Kamel. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist. Erbarme dich unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich unser. Erbarme dich unser. Heilige Maria. Bitte für uns, Sünder. Unsere liebe Frau vom Berge Kamel. Besiegerin des Teufels. Bitte für uns, Sünder. Unsere liebe Frau vom Berge Kamel. Gehorsamste Tochter. Bitte für uns, Sünder. Unsere liebe Frau vom Berge Kamel. Gehorsamste Tochter. Bitte für uns, Sünder. Unsere liebe Frau vom Berge Kamel. Vollkommenes Vorbild der Tugenden. Bitte für uns, Sünder. Unsere liebe Frau vom Berge Kamel. Sichere Anker der Hoffnung. Bitte für uns, Sünder. Unsere liebe Frau vom Berge Kamel. Zuflucht in der Betrübnis. Bitte für uns, Sünder. Unsere liebe Frau vom Berge Kamel. Spenderin der Gaben Gottes. Bitte für uns, Sünder. Unsere liebe Frau vom Berge Kamel. Bastei gegen unsere Feinde. Bitte für uns, Sünder. Unsere liebe Frau vom Berge Kamel. Unsere Hilfe in der Gefahr. Bitte für uns, Sünder. Unsere liebe Frau vom Berge Kamel. Weg, der zu Jesus führt. Bitte für uns, Sünder. Unsere liebe Frau vom Berge Kamel. Unser Licht in der Dunkelheit. Bitte für uns, Sünder. Unsere liebe Frau vom Berge Kamel. Unser Trost in der Todesstunde. Bitte für uns, Sünder. Unsere liebe Frau vom Berge Kamel. Fürsprecherin der verlassensten Sünder. Bitte für uns, Sünder. Für jene, die im Laster verstockt sind. Kommen wir mit Vertrauen zu dir. O unsere liebe Frau vom Berge Kamel. Für jene, welche deinen göttlichen Sohn beleidigen. Kommen wir mit Vertrauen zu dir. O unsere liebe Frau vom Berge Kamel. Für jene, die es vernachlässigen, zu beten. Kommen wir mit Vertrauen zu dir. O unsere liebe Frau vom Berge Kamel. Für jene, die ihre Bekehrung hinausschieben. Kommen wir mit Vertrauen zu dir. O unsere liebe Frau vom Berge Kamel. Für jene, die im Fegefeuer leiden. Kommen wir mit Vertrauen zu dir. O unsere liebe Frau vom Berge Kamel. Für jene, die dich nicht kennen. Kommen wir mit Vertrauen zu dir. O unsere liebe Frau vom Berge Kamel. Lamm Gottes, dass du hinwegnimmst die Sünden der Welt. Erschone uns, O Herr. Lamm Gottes, dass du hinwegnimmst die Sünden der Welt. Erhöre uns, O Herr. Lamm Gottes, dass du hinwegnimmst die Sünden der Welt. Erbarme dich, unser. Unsere liebe Frau vom Berge Kamel. Hoffnung der Verzweifelten. Bete für uns bei deinem göttlichen Sohn. Lasset uns beten. Unsere liebe Frau vom Berge Kamel. Chlorreiche Königin der Engel. Kanal der zärtlichsten Barmherzigkeit Gottes. Gegen die Menschen. Zuflucht und Fürsprecherin der Sünder. Ich werfe mich vertrauensvoll vor dir nieder. Und flehe dich an, mir zu gewähren. Dafür verspreche ich dir feierlich, zu dir meine Zuflucht zu nehmen, in all meine Prüfungen, meinen Leiden, meinen Versuchungen. Und ich werde tun, was in meinem Vermögen steht, um andere zu bewegen, dich zu lieben, dich zu verehren und dich in ihren Nöten anzurufen. Ich danke dir für die zahllosen Gnaden, die ich durch deine Barmherzigkeit und deine mächtige Fürsprache erhalten habe. Sei weiterhin meine Beschützerin in der Not, meine Führerin im Leben und meine Trösterin in der Todesstunde. Amen. Unsere liebe Frau von Berge Karmel, Fürsprecherin der verlassensten Sünder, bitte für die Seele des verlassensten Sünders auf der ganzen Welt. Besonders für die Seele von So werden sich die Engel des Himmels freuen, und die Hölle wird ihrer Beute beraubt sein. Ich komme mit Vertrauen zu dir, o unsere liebe Frau von Berge Karmel. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kind erlieb. Uns allen deinen Segen gib. Du bist bist. Okay, mal gete ibtem. Wir sind denn jetzt mal gete ibtem ich Bass? Was covert die Jaanzin schiebe. Ich habe, gesagt, dass ich mir dein Acht. Wir seront remplit, bis Games ist ein Stück inches. Bis hinzulasse. Vielen Dank.